Hoi und Sali zusammen. Ich bin wieder der Janus und begrüße euch heute recht herzlich hier auf dem Channel vom Guetzlikrieger zu Part 10 von unserem Let's Play Together Super Mario Odyssey. Neben mir sitzt da der Guetzlikrieger. Sali zusammen! So, wie ihr gesehen habt, als flissige Viewer von unserem Channel, wir sind ja das letzte Mal unerwarteterweise dem Bowser begegnet und ja, ich meine, wir haben gegen den Bowser recht gut abgeschnitten. Leider hat er allerdings nachher eine Kanone von seinem Luftschiff benutzt und unsere Odyssey schrottreif geschossen. Das heißt, statt dass wir jetzt wie geplant in Cityland fliegen, sind wir jetzt also leider im Toxic Land abgestürzt. Ihr seht also, hinter uns raucht die Odyssey, wir liegen da am Boden und es sieht nach einer Dschungelmap aus. Ja, ich würde sagen, Guetzlikrieger, wir legen doch einfach mal los. Ja, legen wir einfach mal los und schauen, was uns da so erwartet. Wo sind wir denn jetzt gelandet? Oh nein, die Odyssey ist fürchterlich zugerichtet. Wir brauchen Powermode, um sie wieder auf Vordermann zu bringen. An die Arbeit. Jawohl, das sagt der Cappy und ich würde sagen, da hat er doch auch schon recht. So, Ja, let's go da. Jawohl, ab durch den Busch. Ja, da ist schon der erste Mond, hä? Ah ja, da der ist. rausreissen, da. Soll ich mal probieren? Ah ja, bringt etwas her. Ich glaube nicht, ja. Ah, der Geier vom 64. Ja, wow! Er ist immer noch der gleiche wie früher. Er ist genau noch gleich wie in dieser Wüste. Wie hat die Wüste geheissen? Oh, nicht Gumba-Wüste, nein, nicht. Gell? Etwas anderes. Ich weiß wirklich nicht mehr genau, wie die geheissen hat, aber Auf jeden Fall, es ist genau das gleiche wieder passiert. Ja, okay. Hätte jetzt nicht gerade sein müssen, hä? Oh. Ah, du, ja, du bist jetzt da nicht im Game. Nein, ich bin eben nicht mehr im Game. Also ich kann jetzt wirklich auch ernsthaft nicht mitspielen. Von diesen Pfählen hat es viel, die können sicher irgendetwas nehmen. Für irgendetwas wird das schon gut sein. Oder in der Mitte vielleicht, aber ja, weiss ich nicht. Auf jeden Fall, ja, könntest du mir jetzt... Ah, da hat einfach Münzen gegeben. Okay, oder nicht ist. Ah, die Suppe sieht nicht so gesund aus da. So. Ja. Also ich hoffe schon, dass ich wieder mal einsteigen werde im Game. Würde mich schon noch freuen. Aber eben beim 64 war das gleich gewesen, dann hat der Geier geklaut. Dort war es einfach so gewesen, du bist ja dann, glaub, schneller ausser Rad und kommt auch verwundbarer gewesen, glaub ich. Ja, genau, ja. Da Ja, jetzt fliegt er natürlich noch weg, ist ja klar. Jetzt geben wir ihm da gerade eins ins Gesicht. Da. Ah! Und weg ist er. So, welcome back, Cappy. Freut mich sehr. Puh, danke für die Rettung. Das eben war so gar nicht lustig. Ich hoffe, es bleibt bei diesem einmal. Pünktli, Pünktli, das bedeutet doch gerade, da kommt garantiert wieder so ein Vorfall. Naja, egal, lass uns Powermonde suchen. Also, So, ja, da wissen wir jetzt, was uns künftig erwarten wird. Ja, nu, holen wir ein paar Monde, hä? Hast du mal so einen da? Nee, So ein Tatzelwurm da. Warte mal, hol den. So, da ist doch ein Dings, ein Wiggler. Ja. So. Was meinst du? Ah, da können wir da hinten durchlaufen mit dem. Ja, mit dem kannst du schon hin, ja. Ja, ist gäbig. Ah, da können wir die Violette noch abkassieren. Ja, der ist Oben weg. jetzt über den Mond. Aber Aha. Schon noch schön. Ah, ich weiss, wie du den holen kannst. Das stammt. Aha, ja, genau. Gell? Aha. Oh! Nein! Oh! Okay, Guetzlikrieger, die Suppe hätte ich jetzt verwünscht. Ja, das ist jetzt nicht geplant gewesen. Nein, ja, gut, du, nehmen wir noch mal einen Anlauf mit dem Wiggler. Wenn wir, ja, komm. Wollen wir uns zuerst andere, oder? Aha, ja, wir können noch ein bisschen weiter am Schluss noch probieren. Jetzt noch mehr von diesen Siechen rum. Was ist das für ein komischer Siech da? Sieht jetzt auch nicht gerade übertrieben freundlich aus. Oh, er hat mich. Oh! Mir ebenfalls. Plötzlich, ja, das ist schon sicher. Er hat mich nochmal noch wie aus. Oh! Oh, das ist jetzt wieder knapp gewesen, du. Hey, dann zack. Achtung! Oh. Okay, ich glaube, mit denen müssen wir ein bisschen aufpassen. Aufpassen. Das ist jetzt ganz schwach gewesen da. Nein, das war jetzt wirklich nicht gerade eben eine Meisterleistung gewesen vom Gameplay her. Ja, Oh, da geht's grad weiter. Okay. Ja gut, also ich würde sagen, gehen wir die Sache mal ganz gelassen an. Jetzt geben wir uns da mal Mühe. Ja, man sieht, also wir sind jetzt noch nicht so wirklich im Flow von dem Level. Ja. Da Ich ist muss halt, sagen, aber die Uhr Toxic Händler, die liegen mir einfach nicht. Also. Ja, das ist ja schon öfter Unglück passiert, gell? So, jetzt. Der Auf erste einer Helm. Propellersäule immerhin. Das ist jetzt nicht ganz so gut gelaufen, wie ich es mir gehofft hätte am Anfang, aber ja. Ja, wenn wir die überhaupt holen. Ich weiß nicht, dort hinten hat es aber noch etwas nicht. Nein. Aber da unten. Unten dran. Holen wir mal den. Ja, jetzt hast du schon ein bisschen Eier holen. Ah, schau mal. Mit dem kannst du ums Eck. Ja, der ist schon noch gäbig, der Junge. Unten dran sehe ich ja noch einen Stern. Oder? Ja, und dann müssen wir da runter. Komm, Also- gehen wir nochmal da zu dem komischen Typ da, der explodiert. Würde ich Ja, sagen. okay. Aber lernen wir lieber nichts anbrennen, Gutzli-Krieger. Genau, der mal ist da ein bisschen Acht geboten bei ihm. Soll ich ihn nehmen? Ja, komm, nimm ihn. Heiland, zack. Weißt du? Nein, Ich kann doch einfach da oben drauf stehen, wenn ich gescheit wäre. Oder? Ja, geht ein bisschen besser. Okay, So, bitte. also ihr habt es gesehen, wenn er... Oh nein, der ist jetzt weit. Ah, nein, er kommt. Nein! Gutzli-Krieger! Hey, Was ist denn los? ist nicht Spielerin. Spieler ist nicht... Oh, den müssen wir nochmal... Nein! Die Achtung! Nein, zu früh! Ja, nein, zu früh. Oh, shit. Oh nein. Das ist jetzt Ja, so wirklich... ich habe ihn, gell? Oh, nein! Nein, wir machen es nicht mehr, du, wir machen es nicht mehr mit. Oh, also ich bin da gerade am Schwitzen, wie noch nie bei dem Spiel, ganz ehrlich. Also das Toxic Land, ja eben, das sind nicht immer die besten Maps, ich weiss es. Wie Wasserwelten, gell? Also das Thema. Wasser und Gift, das ist nichts für mich. Also, So. So, jetzt. Können wir ein bisschen Münzen kassieren. Wandsprung. Ja, sieht so aus. So. Oh! Oh, auf den letzten Drücker, du. Ui, ui. Ja, dann würden wir mal ein bisschen eiern. Da Okay. haben wir einen Crazy Cap, den brauchen wir nicht unbedingt, oder? Nein, was ist denn da für ein Jockel? Segelmander. Ich reise überall hin, um von den höchsten Punkten hinabzusegeln. Okay. Dieses Fleckchen fordert mich geradezu heraus. Ich fühle das Adrenalin schon in meinen Adern. Kakra! Ja, okay. Ah, dort unten. Da unten geht haben wir... Oh, da oben hat es ja auch einen. Auf dem Baum da oben hat es ja auch einen Stern, kann ich jetzt gerade sehen. Den habe ich nicht gesehen. Oh, Dann müssen wir nochmal rauf in dem Ja, Fall. da müssen wir definitiv nochmal schauen. Segelflug über Island Toxico. Oh Gott, dann kommen wir da raus. Wo ist es jetzt hingegangen? Also, Odyssey. Jetzt sind wir wieder Jetzt müssen wir alles nochmal zurücklaufen. Ja, aber da vorne haben wir Ist da eigentlich eh noch mehr Monde gesehen. Schon, wo? Ja, da oben zum Beispiel hat es einen. Ah ja. Und da hinten ja. Und da hinter dem Gitter. Und da im Gitter jetzt ist auch noch einer und gut, da können wir sicher auch wieder etwas bestellen mit der Stempeltacke, aber wir nicht nicht viel. Ah, warte mal. Ah, weißt du, der Grosse könntest du doch auch verstellen. Ja, da. Was nützt dich da? Ah! Und ein weiterer. Aha, ein weiterer, gut, im Steinkäfig. Okay, und dann eben nicht vergessen um zum Crazy Capo, weil dort habe ich auch noch einen gesehen. Willst du da über schon? Okay. Ja. Und ist da gerade der am gescheitsten. Ja, dann haben wir gerade einen Wegler to go. Ich werde den Hut selber angehen. Ich muss schon immer zweimal treffen, wenn die Charaktere Hüte tragen. Ja, komm, nehmen wir die ganz schnell mit da, oder? Ja, schnell to go. So. Ist da oben auch etwas? Das ist nicht. Da hinten haben wir einen Speicherpunkt. Bergplateau. Ein geheime Ding. Kommen wir Oder da da hinten schnell? ist nochmal. Oder wollen wir zuerst die hinten? Ich will jetzt den Mond holen da hinten. Musst du raus noch? Ja, schau. Ah, geht nicht, ja. Aber der kann direkt. Guter Junge, hä? Ja, auf keinem raus. Über die Fussis! Über den Sumpf! Oh. Aber das macht wieder Also- nichts, weil wir starten jetzt gerade wieder beim Speicherpunkt bei der Türe. Das ist ja okay, halb Nein. so schlimm also. Da habe ich nämlich gerade auch etwas gesehen. Ich glaube, da oben kann man gerade auch noch einholen. Wir haben die Hälfte der Monde gesammelt, jawohl, also da die See wird langsam wieder flink. Klar, es hat uns einmal ein paar Münzli gekostet, es ist nicht alles reibungslos gelaufen, grundsätzlich, ich muss es sagen, aber Hauptsache es läuft und da haben wir auch einen Mond drin. Jetzt sind wir doch gut. Achtung, Fussis in der Wand. Was sagt man Fuzis? Ich weiß es nicht. Ich weiß auch nicht, wie man denen sagt. Jedenfalls kenne ich die auch gar nicht so. Also. Nein, ja, ich weiß es nicht. Oder sind die von Super Mario auf dem Super Nintendo? Oder? Ich weiß es nicht. Also ich sehe einfach wirklich, ja, etwas nicht im besten Jump Da ist, glaub, wir haben unsere sechs, also jetzt einfach nicht im Wiggler rennen, Da ist, glaub, keinen Unfall mehr machen und da oben können wir nicht höher ruhen, da stehen wir. Ah gut, die können Das wir auch noch nicht gut sein. Ja. Ja, schon wieder Mond erwartet. Leider nicht, weil ich will einfach nur noch weg von der Insel. Oh. Ich will nur noch weg. Soll ich gerade den Wiggler nehmen? Ja, niemand. Gut. Ja, ich würde jetzt auch sagen, ja. Da passt mir gar nicht. Ich sehe es. Und ja, oh, schau da. Ah nein, der ist Oder unter. Brücke, ja, den können wir doch nicht. Ah ja, den können wir mit dem Wiggler doch holen. Nicht? Ah, ein Zwischenwiegelschritt. Wow. Aber aufpassen, gutzlich Rüger! Jetzt wird's Ich hoffe, unter der den wird Rücken etwas. hervorgelinst. Genau, ja, geht. He? Tipptopp. Gut, da sind wir nicht immer schon am Level ran. Das heisst, wir kommen wieder zurück. So. Gut, jetzt. Ah, warte mal, da hinten habe ich nochmal etwas gesehen. Da hinten hat es noch so Ah ja, Mondstück. ein Stückchen. Ja, okay, schauen wir noch schnell, ob wir da noch geiern können. He? Ja, da werden wir bestimmt nochmal einen können holen. Ja, auf jeden Fall, weil es sind ja einmal fünf, die einen geben. Gell? Genau, ja. Da sehe ich schon den Fussi so rum. Da hat ein Loch. Aha, und da hat es auch ein Stückchen reingegeben. So. Eine in der Mitte und eine oben. Oh, das war knapp gewesen. Da wäre doch gerade schon wieder in die Suppe runtergegangen. Jetzt schon wieder gesehen. Aber jetzt da hinten noch den Kollegen holen. So. Und den letzten habe ich da hinten noch gesehen. Ja, habe ich ja gesehen, genau. Locker lässig. So. Super Sache. Jetzt hoffe ich, der Mond erscheint ein bisschen in der Nähe, nicht am anderen Ende. Ja, da geht, dann das müssen wir ist jetzt zurück. gut, ja. So, jetzt läuft es wenigstens ein bisschen. Oh, ist schon gerade, ich weiß auch nicht. Ja, einen Moment lang. Ist der habe ich Wiggler drin gezweifelt. gewesen? Ja, scheint so, da wirklich der Wiggler drin gewesen. Aber ja. Ja. Aber jetzt ist gut. Jetzt, Aber ich ja. verschreie da noch Ja, nicht. ich verschreie es nicht. Das ist nur eine kritische Passage. Wir sind da immer noch auf dem Toxic-Gebiet und schafft nicht meins. Ja, ist einfach nicht ganz dein Land. Ja, nur du, gut, es kann nicht jedem alles liegen, gell? Ja, jetzt sieht es doch schon gut aus, aber einen wissen wir ja gerade noch, wo er ist. Da heisst, wir müssen nur noch einen weiteren finden, oder? Und einen können wir uns immer im Store noch kaufen. Ah ja, Da will ich noch machen. wahrscheinlich wird es noch Einen einen Store, kleinen Ausflug Richtung Pay to Win. Weißt du, da unten hat es da. Ja. Da in dem unteren Teil da. Sind wir da schon mal gesehen? Ah, das ist, Ah, so da ein ist wieder blöder der Kasten. Block, wo niemand Da wird weiss. man erst ganz schon gut, da ist wenigstens. Wahrscheinlich schon, wenn du irgendwie 1000 Monde gesammelt hast oder so. Vermutlich, ja. Und jetzt können wir es uns ja da locker lässig, ja, eigentlich verdienen, kaufen, wie auch immer, gell? Ja, ich würde sagen, gehen wir jetzt wieder da ganz rauf. So was. Genau, ich würde auch sagen, schnell schauen, also sofern es da kein Unfall mehr gibt unterwegs, Unterwegs, weisst du, wie es ist. So, oh nein, jetzt kommt nochmal der schwerste Teil. Ne? Ja, wenn wir es ein bisschen besser timen, sollen wir gerade schon holen. Komm on, du Siech. Okay, das ist gut gegangen. Der nächste noch. Und noch einmal. So, jetzt Elegant geht's. gesprungen gewesen darüber hinaus, muss ich sagen. Na gut, abtauen. So, nochmal den Wandsprung. Ja, Wandsprung ist schon etwas, was man im Griff haben muss. Ohne das steht man doch recht häufig ein im Game. Ja, und vor allem ein Fehler und du fliegst. Ja? Und jetzt hat es da oben einen Stern gehabt, der hat sich nämlich mir entgegengelinst. Ah ja, sehr gut. Also am Mond, ich sage immer noch Sterne. Wenn wir es dann durch haben, habe ich es vielleicht nur umgestellt. Aber da sehen sie wieder ganz sternähnlich aus, ganz gelb, goldige. Ja. Die anderen Level haben sie ein bisschen andere Farben gehabt. Genau. Also jetzt würde ich sagen, kaufen wir einen. Da quälen wir uns nicht mehr länger in dem Level, wo uns jetzt nicht allzu viel Glück in gibt. jedem Store auch einen gibt, jawohl. Absolut. Fix gekauft. Gut, somit würde ich sagen, zurück zur Odyssee. Haben wir die Sache doch für heute gesehen. Shopping auf Island Toxico. Alles Lohnt klar. sich doch immer, fairer Preis. Nur werde ich leider nie mehr da hinkommen. Ja. Ja, du, wer weiß, am Schluss müssen wir vielleicht wegen diesen Metallboxen, gell? Wir haben alle weiß. Power, die wir brauchen. Wir können die Odyssey reparieren und da machen wir jetzt auch grad. Jetzt habe ich schon Alles gedacht, ein okay. bisschen steil runtergestürzt. So. Fast eine Punktlandung gewesen, ja. Okay, so, ich würde sagen, in dem Fall haben wir das Level jetzt bereits beendet. Und ja, wir machen dann einen kleinen Cut und sehen uns weiter dann beim nächsten Part, bei Part 11. Ja, gut, Zachary, wie hast du das Level so empfunden? Ja, also, ich habe gesehen, beim Anfang hatte ich wirklich ein bisschen Mühe gehabt mit dem Level. Am Schluss ist es ein bisschen gegangen. Aber ja, es war gleich auch ein nettes Level gewesen, wenn du so denkst. Es war wieder mal etwas ganz anderes gewesen zu den anderen Level hier. Und ja, eben für einen kurzen Abstecher war okay gewesen. Aber ja. Wir wollen da doch nicht allzu lang verweilen. Genau, ja. Genau. Ja, okay, in dem Fall macht's gut und einen schönen. Bis zum nächsten Mal. Einen schönen zusammen. Ciao.